So, meine Damen und Herren, herzlich willkommen hier aus Zürich, live. Hä? Ich, der Stefan, bin aus Basel eingeflogen worden, direkt hier an die 6 Leute. Hä? Sind wir live, haben wir gedacht. Lassen wir das in Basel moderieren. Und ich mache das natürlich nicht allein, weil wir haben gefunden, ein Zürcher braucht es. Ja, da bin ich da, der Jan. He? Ich darf das Zürich vertreten und mit dir zusammen heute den Böögg verbrennen. He? Genau, ihr fragt euch vielleicht, hey, warum hat er Sonnenbrille an? Leute, es ist Aprilwetter de la Muerte, sage ich euch. Es scheint die Sonne, dann jetzt in 2 Minuten müsst ihr schauen, ist es wieder bewölkt. Gleichzeitig regnet es auch noch. Wir auf der Moderationskarte, dir auch. Hey, ich hoffe, es verwischt mir nicht alles, aber wir bleiben zuversichtlich. Gell? Heute Abend wird es sich hoffentlich ein bisschen stabiler, wenn der Böögg dann verbrannt wird. Aber wir bleiben Das ist auch egal. Was heute so passiert, ist egal. Wir wissen, warum wir jetzt hier live sind. Hä? Wir haben gedacht, sechs Leute ist ja schön und gut. Das ist toll. Aber weil wir ja 20 Minuten sind, haben wir gedacht, wir machen das echt, bevor es alle machen. Darum News sind von wir jetzt, die hä? News von jetzt. Ja, oder? die Schnellsten. Ah, ja. Wir sind immer die Nummer eins, immer die Schnellsten. Darum machen wir es auch jetzt schon. Auch für euch, damit jetzt könnt ihr schnell über den Mittag reinschalten, kurz schauen, wie der Sommer wird. Und dann habt ihr jetzt oben auch einen freien Oben, könnt ihr etwas trinken mit euren Liebsten, dann müsst ihr hier nicht ins Getümmel. Ja. Wie machen wir das denn genau, Stefan? Hm? Wie stellen wir das an? Wie wir das machen? Ja. Willst du wissen? Ja. Ja, das kann ich dir verraten. Wir verbrennen einfach schon, wir haben ja einen eigenen Böögg. Jetzt kann ich die Sonnenbrille wieder abziehen, weil die Sonne ist jetzt wieder weg. Moment schnell. Ja. Ist gut. Super. Tust du kurz überbrücken? Ich tue schon überbrücken. Eben, wir haben ja einen eigenen Böögg. Hä? Wollen wir den mal zeigen? Ja, ich würde sagen, Oh, tun wir den mal- jetzt fängt es an von Winden. Ja, eben, da müssen wir da ein bisschen. Ja, Komm. also, wir zeigen den gehen wir mal. da rüber. Ja, gehen wir mal rüber. Voilà, da wären wir schon. Könntest du jetzt, Janik, das wäre jetzt ganz wichtig, dass du den so filmst, dass der gross aussieht. Dann Also, merkt du musst man's von erkennen. unten. Ja, Das dann ist merkt man's wichtig. erkennen, dass der Sieht man uns jetzt aber auch. Ja. Merkt man, dass der Böögg nicht klein ist? Also, das merkt man nicht, dass der klein Der ist gross. eigentlich. Der ist gross. Ja. Super. Also, Sieht tipptopp. gross aus auf der Kamera, ja. Hä? Ja, Ist genau gut, so. ganz So, in deinem genau, Interesse. Grösse, super. Toll, Grösse. Hätten wir den Witz auch Item. Genau, den brennen wir heute ab. Hä? Mal Wie schauen. am richtigen Sechsi Leute. Also das ist jetzt offiziell das richtige Sechsi Leute. Wir fragen uns auch, warum ist jetzt hier Blick und SRF nicht live? Problem ihrer Stufe. Hä? Wir machen das nämlich jetzt für alle, für die ganze Schweiz, für Zürich. Und ich glaube, bei diesem Böögg, bei dieser Grösse, wird es ein guter Sommer. Bin ich zuversichtlich. Was denkst du? Also, du meinst original gross? Der ist Der normal ja, gross. genau. Der ist normal Das gross. ist ja gross. Genau. Super. Aber ja, ich glaube auch, meine Prognose ist auch ein guter Sommer. Ja, was denkst denn du? Was ist deine Prognose? Meine Diagnose? Prognose. Deine Prognose. Meine Stefan. Prognose, Ja. ey, und langsam, also meine Prognose ist, langsam geht sie bei. Wenn wir jetzt hier, Jetzt- komm, wir stehen Haben nochmal wir schon wieder auf. Jetzt haben wir den Böögg Und gezeigt. da sind wir wieder. So, zack, Super. hallo. Also den Böögg sieht man jetzt nicht mehr. Ja. Aber wir zeigen ihn von Zeit zu Zeit wieder. Meine Prognose ist, es wird ein guter Sommer. Wird's Also ein besser guter als das Wetter heute auf jeden Fall. Tipptopp. Was denkst du, wie lange braucht er heute? Ich sage 10 Minuten. 10 Minuten? Ja. Dann gehe ich auf 7. Jetzt würde mich noch schnell von euch interessieren. Überbrückst du schnell? Ja, also ich muss schaut. ganz schnell etwas, ich habe da ein Gut. bisschen technischer. Ich erkläre, ja, du kannst aber schon hier bleiben. Also musst du mir jetzt, okay, hat er mich halt allein gelassen. Das Ding ist, wir streamen ja auf der Website. Hä? Doch, wenn ihr jetzt auf der App oder auf der Website zuschaut, dann herzlich willkommen auch auf der App. Wenn ihr auf der Website, ladet euch die App ab, übrigens. Einfach mal so als Hinweis. Aber wir streamen eben auch auf Social Media. Auf TikTok, auf Instagram, YouTube, Facebook, weiss der Gucker. Hä? Und das heisst, wir können jetzt so ein bisschen in den Stream schauen, was die Leute so uns schreiben. Hä? Das ist wichtig. Ja. Ich Und, bin übrigens wieder zurück. Cool. Ich schaue mal schnell auf TikTok rein, was die Leute so schreiben, dann kannst du mal ein Das bisschen ist doch etwas super. erzählen. Also ich tippe immer noch auf 7 Minuten. Freue mich aber generell auf das ganze Geschehen heute. Ich war gestern schon um 6 Uhr heute beim Kinderumzug. Weißt du eigentlich, also als Basler, ich habe dir das ja letztes Jahr mal gezeigt, so ein bisschen, wie das abläuft. Ja, also jetzt, also der Silas sagt, er will den Böögg anzünden. Silas, das tut uns leid, das Privileg ist jetzt uns verwehrt für heute. Aber du kannst im Fall sonst in Zürich am 6 Platz. Da hat es eine riesige Version von diesem Böögg. Den kannst du sonst von mir aus anzünden. Feel free. Ja. Musst irgendwie an der Security und an der Feuerwehr vorbeikommen, aber wenn du das schaffst, also ich fänd's cool. Schneller Silas. Warnhinweis, das ist ironisch gemeint. Nein, der Silas, wenn der Silas das machen will, dann feel free. Dann, ja. Das ist nicht das Problem. Also, weißt, Das ist er hat auch ja wieder gesagt, das Problem unserer Stufe. er hat gell? gesagt, der Jan sollte der Böögg sein. Da schreibt da jemand anderes. Das finde ich ein bisschen gemein. Ja. Was haben wir sonst so? Eben, Kollegen, es ist Mittag, wenn ihr nicht essen. Nein! Für Zürich! Hä? Sind wir Für hier und 6 streamen. Minuten. So, jetzt muss ich hier wieder Für aus dem 20 Minuten. Und für Zürich aber auch. Ich will noch mal schnell reingehen. Könnt ihr schnell übrigens mal so ein bisschen reinschreiben, was ihr denkt, wie lange der Böck hat? Eben, wir müssen ein bisschen Gas geben, weil sonst wird er recht nass. Und Oh stimmt, es fängt an zu regnen. Dann hat er ja mehr. Aber dann gewinne ich mit meinen 10 Minuten. Also ich gebe euch noch ein paar Side-Facts. Oder? Also am 6 Uhr Leute. Jetzt musst du einfach schnell mit der Kamera da bleiben. Ich bin gleich wieder zurück. Am 6 Uhr Leute Ja, am 6 Uhr ist das ja so, dass alle irgendwie einfach mit Blumen rumlaufen. Nicht irgendwie. Stefan. Doch, ich bin vorhin in der Stadt gewesen. Alle sind also am Strassenrand, haben Blumen. Die gibt man seinen Liebsten, die Leute, die man kennt, die gibt man, die wirft man zu. Die wirft man zu? Ja. Also gut, warte Dann schnell. Zunft wirft das. Jetzt hat er zum ersten Mal gegeben, zugegeben, dass ich einer von seinen Liebsten bin. So. Aha, ah, das wirft man nur denen, nicht die, die man kennt. Du hast gesagt, die, die man kennt. Ja, doch die, die man kennt eigentlich Eben. auch, ja. Also. Und die Zünft, die werfen Jetzt aber selber regnet's. noch Sachen. Hä? Es hat sogar damals eine Fischzunft gegeben, die hat Fisch geworfen. Das ist Was? aber jetzt mittlerweile nicht mehr so. Und es gibt ja immer einen Gastkanton. Hm? Jawohl. Ja. Warte. Ja. Musst du, glaub, langsam aufmachen, sonst geht er kaputt. Ui. Super. So. Live aus Zürich. Hast du noch etwas zu lesen? Oh, Du sagst. Übrigens, es ist auch schon. Wieso hast du das schöne Mikrofon und nicht das? Also, ich weiß nicht, ich habe das einfach bekommen, so zuteilt bekommen. Okay. Willst du auch einen Schirm? Nein, ist im Fall eigentlich okay. Ist gut, es Weisst du, regnet ich bin halt, nicht aus gell? Zucker. Okay, ich gehe da noch ein bisschen über den Böck. Genau, das ist doch super. Dann erzähle ich noch mal schnell etwas. Und zwar, der Gastkanton vom diesjährigen Sechseriten ist Appenzell Innerrhoden. Nein, Ausserrhoden. Ausserrhoden. Ausserrhoden ist der Gastkanton. Und der Marius Berg kommt ja von Appenzell und hat uns darum noch etwas geschickt. Eine Sprachmemo. Die können wir jetzt, glaub ich, mal einspielen. Ah, da hast du Hoi eine Sprachmemo. miteinander, hoi liebe Zürcher, ich wünsche euch ein wunderbares 6 Leute. So wissen wir halt nicht, Genießt wenn das sie gespielt ist. Sauwetter. Ich weiss jetzt auch nicht. Ich glaube, sie ist jetzt fertig. Schon? Ja, ist jetzt fertig. Hast du die Länge im Griff gehabt? Ich hab mitzählt, Sekunden. Schon? Ja. Super. Danke, Marius. Danke. Appenzell Innerrhoden zwar, Ja. aber Appenzell ist Appenzell. Das ist so ein Spruch von mir. Ja. Ja. Das habe ich gedacht, das sagen wir heute auch mal. Also Leute, können wir noch mal schnell, für die, die jetzt neu dazuschalten, wir zeigen noch mal kurz den Böck. Da ist der Böck. Der ist gross. Wie ihr seht, riesig. Und den zünden wir jetzt gerade an, dann zeigen wir euch den echten Sommer voraus. Nicht das, was hier in Zürich passiert, das ist alles nur Nachmachung. Hä? Get it first, but get it right. Das ist unser Motto und das machen wir heute auch. Gell, Jan? Ja, das ist Und so. es ist halt ein bisschen Aprilwetter, es regnet. Aber wir gehen jetzt nachher gerade rein, hier live. Kannst du schauen, wie der Böck brennt. Ja. Übrigens schnell zu den letztjährigen Zahlen. Wir haben Oh, da letztes hast du dich vorbereitet, Jan? Nein, Ja, da habe Nein, hast du noch Recherchen gemacht? Habe ich Wie ein kleiner Recherchen Journalist. gemacht. Und ich würde sie gerne jetzt Alles, abonnieren, was so nötig weil ich ist. habe ein bisschen Schiss, dass das verwischt. Alles, was so nötig ist für einen kleinen Journalist. Hä? Da ist ein Reporter vor Ort. Achtung, wir schalten raus zum Jan. Super. Also, letztes Jahr haben wir einen katastrophalen Böck gehabt. Es hat 57 Minuten gedauert. Nein! Absoluter Nein! Rekord. Es hat aber auch schon andere Rekorde gegeben. 1956 zum Beispiel. Leck Hat der Böck unter 4 Minuten gedauert. Das war absoluter Rekord gewesen. So schnell ist es noch nie gegangen. 2003. Ausser beim Jan. Egal. Entschuldigung. Ich habe gesagt, wir sagen das jetzt nicht. Ah, wir machen das. Wir sind auch auf der Website, es ist seriös. Genau, seriös. 2003, 5 Minuten. 2014, 7 Minuten. Und eben letztes Jahr die 57 Minuten. So, jetzt habe ich Bist das du durch. fertig? Weil da verschifft so uns der Also, Böck. ich würde sagen, wenn wir zum Anzünden. Hä? Ich geb Hey, mal jetzt langsam ist es ein bisschen mühsam. Warte schnell. Muss ich sagen, hol dir auch einen Schirm. Schau, da schifft es sogar in Schermen. Leute, es sind Extremsituationen, wo wir uns hier reinbegeben. Nur für euch. Übrigens, heute oben wird es dann im Fall nicht besser mit dem Wetter. Also wenn ihr hier in eure Wetter-App schaut und ihr seht, hey, gutes Wetter, falsch. Ja, Janik, übrigens, Kameramann, deine Kamera wird nass, das ist gleich, oder? Okay, Ja, cool. da müssen wir jetzt durch. Ja, da, wenn das Bild schwarz wird, dann wisst ihr wieso. Genau. So. Man hätte eigentlich auch eine Regenpellerine für die Kamera gehabt, aber er hat gefunden, er steht da drüber. Das braucht er nicht. So, Stefan. Da hat er da, oh, jetzt Haben wir kommt's langsam aber richtig. Oh, jetzt windet es auch noch. Ich würde sagen, Toll. wir zünden an, oder? Also den Weichart machen wir zusammen. Es hat zwei Zündschnuren. Machst du zuerst und dann ziehe ich nach. Okay, wow. Ja, doch. Also, Ja, also gut. Aber jetzt habe ich ein bisschen viele Sachen in der Hand. tust du da. Also, so. Ja. Schau jetzt, Stefan. Ja, Leck. super. Also jetzt gehen wir hier runter. Hä? Stopp, stopp, schnell. Haben wir den Timer? Haben wir den? Wir müssen ja noch einen Timer haben. Wir Ja, müssen der Timer, der ist sicher in der Regie parat irgendwo. Okay, also, Stefan. Aber ich gebe Signal, wenn die Regie kann loslegen kann, weil ich muss jetzt zuerst, du musst ja auch noch anzünden, und erst dann zählen wir. Hä, weil, Okay. Also, ich mache jetzt hier mal, ist das ein Sturmfeuerzeug? Kommt da etwas? Ah ja, schau jetzt. Ich sehe halt nicht, ob es brennt. Ah, jetzt. Gut, jetzt ist, glaube ich, hier gut auf meiner Seite. Ja, und das muss gleichzeitig auf deiner Seite sein. Ja, wir hätten einen Probebögen gebraucht, um das einmal durchzutesten. Hä? So. So, hä? Und jetzt fängt es an. Jetzt, ich tue noch ein bisschen Schermen geben, weil sonst brennt ja die Wir sind in Zündschnur. Zürich. Wie meinst Nicht Schermen. du? Wie, sondern? Hä? Sondern? Ich tue ein bisschen Schutz geben. Schutz. Oder Nein, Schermen, oder Überdachung geben. Das Wort Aber gibt es doch Schermen? auch in Zürich, habe ich gemeint. Da. Wenn wir runter. Ist das besser so? Hä? Dann sieht man wenigstens auch, wenn wir hier etwas erzählen. So. Ich gehe mal hier schnell. Ich mache jetzt das mal so. Tust du doch ein bisschen Schermen geben? Jetzt ist natürlich Kapuze ab wann zählt denn jetzt da? Ja, wir gehen. Aha, du meinst, es brennt schon? Also komm, wir lassen den Timer los. Ist gut. Meinst du? Meinst du? Oder wenn es beim Holz angekommen Regie, ist. läuft der Timer schon? Nein, das ist, ich glaube noch nicht, weil wir haben ja gesagt, oh, ja, das ist natürlich auch schlau, haben wir hier eine Serviette unten dran. Du. Wir warten, bis es wirklich zum Holz kommt. Ja, Hä? der Timer läuft noch nicht. Gut. Super. So, jetzt sind wir da ein bisschen. So. Ich würde sagen, bald können wir den Timer starten. Ich zähle den Ja, und du runter, hebst hä? mir den Schirm ins Gesicht. Ja, das muss so. Was, das muss so? Ja, das kommt gut, Stefan. Gut. Ich schaue noch mal kurz bei Social Media rein. Du bist Timer Ich bin Timer verantwortlich. Super. Das Das ist wird also- schwierig mit diesem Böck. Also ich glaube, ich habe sonst im Fall noch Hilfsmittel dabei, die wir nachher können aber, schau, reinballern können. aber ich glaube, die gleichen Struggles, die sie auch heute Abend mit dem zu arbeiten haben. Von dem her, Meinst auch du? wir haben diese Struggles. Ja, doch. Jetzt kommt er. Ah, ja. Also wenn wir langsam mal loslassen mit dem Timer, oder? Ja, noch nicht. Noch nicht. Es ist noch nicht beim Holz. Okay. Erst wenn es Mittag, Aha. ganz genau, weißt du? Okay. Okay, ja, dort wird schon. Da sieht es langsam gut aus. Es ist wirklich sehr schön gleichmäßig, das ist gut. Ist gut. So. Also was meinst du, wenn wir zusammen runterzählen von 10 und wenn wir bei 10 unten sind, dann... Also Nein, komm. schau jetzt. Ist gut, Jetzt Timer loslegen. Timer darf jetzt starten. Super. Finde ich, ja. Okay. Gut, also Super. komm, ich muss jetzt so schnell aufstehen. Also ich glaube, es regnet auch nicht mehr. Doch. Noch nicht? Nein. Es ist Also ich schaue noch mal schnell, während das jetzt hier ein bisschen von davon brennen. Können wir hier auch ein bisschen zeigen, oder? Janik, kannst du noch mal ein bisschen mehr von unten und näher, damit es wirklich die Leute, die jetzt in Livestream schalten, das Gefühl haben, leck, hier brennt der richtig Böck am 6. Platz. Ich nehme an, es sieht auch wunderschön aus. Es hat extra übrigens blaue Servietten. So, jetzt fängt er aber an zu brennen. Ja, jetzt geht's los. He? Schau mal Super. da. Nein. Wow! Der Wind. Wenn wird der grosse Fake-Böck angezündet, fragt jemand auf TikTok, am 6. Das Oder? sind die, die uns nachmachen. Genau. Die, die uns nachmachen, die machen das am 6. Wir machen es jetzt richtig. Der Sandro schreibt Darum, es Nasenböck. ist auch nicht 6 Leute bei uns, es ist 12 Leute. Okay, Ist das der echte Böck? Schreibt Rohilde. Ja, richtig. Jawohl, das ist der echte Böck in Zürich, der angezündet wird. Und er brennt. Super. Ah, es kommt. Und wir sind schon eine Minute. Hä? Ist das am Brennen, das Geschmäus? Ich glaube, es wird ein guter Sommer. Man merkt aber Hey, auch, übrigens, das Holz ist Jan. ein bisschen nass geworden. Ja, und wenn ja. der klopft nachher, Müssen wir fliegt uns der um die Ohren eigentlich. Hä? Ja, weil da sprichst du gerade das Thema an. Es hat nämlich Knallkörper drin. Der Böck ist ein echter Böck. hä? Ja. Der wird irgendwann klopfen. So. Man merkt, das Holz Schau ist jetzt. wirklich sehr nass. Es tut sich schwer. Ah, das wird aber heute oben beim Fake-Böck auch so sein. Genau. Ist der Prömer hinter der Kamera? Oder welcher Janik? Nein, ist nicht der Janik Prömer. Ist der Janik Zinsli. Ja. Das ist kleiner als keine Ahnung was. Also Entschuldigung, kein Grössenshaming hier beim Böck. Hey, aber das kommt gut. Oh, die andere Seite hat aufgehört zu brennen, gell? Wirklich? Ja, das ist schon egal. Weißt, das ist Ja, ja beim das echten Böck nicht anders. Super, für die andere Seite von dir, Stefan, die kommt gut, die kommt sehr gut. Oh, jetzt kommt er aber schnell rauf, du, hä? Okay. That's what she said. Also. Du, Stefan, jetzt haben wir doch gesagt, wir sind auf der Webseite live. Entschuldigung, Wir müssen Entschuldigung, da einmal habe ich es professionell mir sein. nicht können Ja, verkneifen. wir müssen heute mal die Reaktion beweisen, dass auch wir, hä? Auch wir können da Journalismus machen. Jetzt, also ich habe ein bisschen Angst, wenn ich da hinten dran bin, weil ich weiß wie nicht, ob Das irgendwann, also nein, wir haben, glaub, noch ein bisschen Zeit. Aber wenn es klopft, dann haben wir ein Problem, weil dann habe ich ein Auge weniger. Jetzt aber eine Frage, Stefan. Darf ich den Fake anzünden? Den Military, also, ich möchte jetzt nicht aufrufen, um den echten Böög, den Fake-Böög auf dem 6-Platz anzünden, aber ich könnte es probieren. Ist aber kein Aufruf. Also, Kein ich würde es euch nicht empfehlen. Probieren kann man es. Ja. Die andere Seite hat jetzt wirklich den Geist aufgegeben. He? Wenn wir dort noch Ja, mal aber schau mal, da anzünden. kommt. Nein, sicher nicht. Ja, nicht. Machen Sie das beim Fake-Böög hier am 6. Platz auch? Ja, aber Nachzünden. dort passiert es auch nicht, dass eine Seite nicht mehr Das weisst doch du nicht, Okay, wenn es hier stimmt. links angeschifft hat. Ich habe ein bisschen Angst mit der Wir sind bei Serie. 3 Minuten. Ich habe jetzt noch 4, dass meine Rechnung aufgeht. Ist das Schweizer Burning Man? Kann man so sagen. Gell? Das ist eigentlich so ein bisschen. Hä? Ich glaube, ich gehe da nochmal rauf. Ich gehe jetzt auch wieder aus dem Stream auf TikTok. Was schreiben Sie auf Instagram eigentlich so, Jan? Hast du da noch ein Mal Update? schauen. Das fände Übrigens, ich noch spannend. ich entschuldige mich für meine Stimme. Ich weiß auch nicht recht, was heute los ist. Ja, bist du einfach gestern festen? Sechs Leute fest. Nein, Hast du ja ich gesagt, Kinderumzug. nein. Bist du auch mitlaufen, Jan? Habe ich nicht dürfen. Oh, da hat es jetzt gerade den Schirm. Meinst du, nein, das kommt gut. Was meint ihr? Hä? Ich glaube, wir sind gut bei den Leuten. Es brennt hier. Ich kann es auch ein bisschen drehen. So. Hä? Voilà. Sieht man, hier brennt es gut, links. Jemand schreibt, der Böög ist kleinwüchsig. Hey, Entschuldigung. Was ist mit Instagram los? Ich bin froh, dass es nicht so Leute gibt wie ihr zwei, die den richtigen Böög zeigen. Also wir Mann. zeigen ja den richtigen Das Böög. ist der richtige Böög. Ich weiss nicht, was ihr habt. Gibt es auch nette Leute auf Instagram oder ist da einfach alles nur gemein? Haben der Jan an der Basler Fasnacht letztes Jahr gestopft. Ja. Cool. Da wünschen. Und jetzt sind wir hier in Zürich, wo man nicht stopft anscheinend. Hey, weißt du was, aber komm, wir könnten eigentlich, einfach fürs Spektakel würde ich gerne hier schon noch ein bisschen pimpen. Weil die linke Seite brennt halt wie nicht. Das ist ein bisschen langweilig. Jetzt fängt es noch an schiffen. Ja, Also ich hol mal Pimp My Ride. Hä? Wir tun noch mal, komm, Warte mal schnell. wir tun noch mal den Schermen drüber, oder? Wow. Ah, jetzt sag ich schon selber Schermen. Schau, was du mit mir machst, Stefan. Wow, Jan, ich habe Anzündhilfe. Okay. Wenn wir das mal drüber Ja, das gehen. gießen wir aber so etwas von drüber. Also, Und dann zünde ich die andere Seite noch mal an. Tust du mir da ein bisschen auf dieser Seite? Oh. Was bekommt jetzt so eine Stichflamme, wenn ich das so rüberlege? Ui, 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 Oh, jetzt hast du. Oh, Entschuldigung. Hoppa. Ja, machen wir da Die noch andere Seite Oh, wir musst- machen da noch Träufeln wir da noch. Oh, jetzt ist mir ein bisschen zu viel drüber gefallen, glaube ich. Ja, gib mir schnell mal die Anzündhilfe. Alles sind wir da mal gegangen. So, Komm, das machen wir. wieder nehmen. So, komm. Wir sind über. Ah! Ah! Leck, macht das Spass! Soll ich da gleichzeitig, du zündest an und ich? Ja, jetzt kommt er. Meinst du, kommt? Oh! Ich habe ein bisschen Angst, wenn ich da bin, aber ich mache da jetzt einfach. Jetzt fallen wir das Zeug da drüber. Das ganze Fläschchen. Also, ja. Ich will nämlich. Oh, So. ah, 5. Nein, dann gewinnst ja du! Ja, egal, es wird ein super Sommer dafür. Feuerlöscher haben wir, Jan. Feuerlöscher. Nicht, hä, das Ah, ist für das Anfang. ist das, gewesen, was ich noch jetzt mitbringen sollte. Hä? Jetzt gehen wir Geh mal ein bisschen auf die Seite, weil ich glaube, es klopft gleich. Ui, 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 du. Sieht aber schon noch wild aus, hä? Schau mal da. Hört man das? Ist wieder echt. Also ist ja echt. Super. Oh, jetzt habe ich das Mikrofon angezündet. Scheiße. Spaß. Technik, So. da kommt im Hintergrund schon Vögel. Ja. Aber das sieht gut aus, der lodert richtig. Ja. Ich getraue mich leider nicht mehr im Kopf anzugehen. Oh, jetzt schau, jetzt wird er langsam schon braun unten. Hä? Er fängt an, glaube jetzt brennt er dann bald. Super Analyse, Jan, danke Ja. vielmals. Genau so eine wünsche ich mir jetzt Genau oben darum auch. bin ich kein Sportmoderator geworden. Also, Jetzt wird er langsam braun und jetzt, Also mir ich nimmt es sag ja dir, Wunder. Ey, aber der klopft schon, oder? Ja, aber das Tischtuch fängt nicht an brennen, oder? Ich hoffe es. Aber das sieht, also, filmst Siehst du, du? schau, das sieht ja wie echt aus, das schnallt gar niemand. Gell, also das ist das echte sechs Leute, wir sagen euch den Sommer voraus. In den anderen News-Redaktionen, die tobt jetzt. Oh, 7 Minuten, meine Zeit ist also nicht erfüllt worden. Jawohl, ich habe gewonnen. Ja. Oh, Ich jetzt glaube, im aber. Fall, ich bin recht nahe mit meinen 10 Minuten. Weil, schau, jetzt kommen die Flammen langsam an den Kopf. Ich schaue noch mal schnell bei Super. TikTok rein, was wir dort so haben. Wow. Ist das schon? Oh, da bin ich immer noch. Grüß Seebach! Grüß Seebach! Grüß gehen raus an Seebach. Dir sagt 9 Minuten. Hä? Ja, könnt ihr mal ein bisschen reinschreiben, für die, die auf Social Media zuschauen. Ja, 11 Was Minuten dir so 51 denkt. Geschätzt jemand. Kann man den essen? Nein. Den 9 würde ich Minuten. nicht empfehlen. 9 Oh, schau Minuten. jetzt, aber jetzt Oh, kommen wir dieser Sache schon jetzt, aber näher, jetzt hä? klopft er dann gleich. Jetzt klopft er dann. Oh! Ah! Achtung! Aber wenn er jetzt klopft, dann hätte ich noch gewonnen, Stefan. Dann hätte ich noch gewonnen, da bin ich näher dran. Ah, jetzt haut es in jedem Moment. Ich habe Angst. Ja, er braucht ein Zeitchen. hä? Es regnet halt auch rein. Wir sind bei 8 Minuten. Hä? Noch 30 Sekunden hast du gewonnen, Stefan. Soll ich noch ein bisschen Anzündwürfel drüber ballern? Ah, das würde ich zu gerne machen. Oh, wie sieht es aus da? Schau, er ist schon ganz Die Leute schätzen angekuckelt. 8 Minuten 50, 8 Minuten 41, 8 Minuten 47. Übrigens, denen, was aufgefallen ist, ich habe extra Hosenträger gezeichnet, wegen Appenzell. Jetzt sind wir bei 8,30. Au! Ich habe gerade den Schirm wieder aufgemacht und mir den Finger eingeklemmt. So. Ah, jetzt ist aber wieder. Jetzt geht es ein bisschen nach, gell? Gell? Ja, ich glaube, deine 10 Minuten sind nicht schlecht geschätzt. Oh, die Nervosität steigt, hä? Ich hoffe, der klopft. Also der klopft schon, oder? So, wir sind bei 9 Minuten. Stefan. Oh. Ich habe so oder so gewonnen. Also auch wenn es über 10 Minuten ist. Oder? Aber die Community kann noch abstimmen auf Social. Ja, die Community ist momentan bei 10 Minuten. Hey, ich gehe jetzt hier noch ein bisschen Anzündwürfel drüber. Einfach weil ich es lustig finde. Hä? Der Wisdom Blends ist auch dabei. Er hat auch 8 Minuten 40 geschätzt. Oh, er ist runtergefallen. Nein! Ja, wie retten wir den? Stellt euch vor, ja, keine Ahnung. Ich kann jetzt noch nicht ins Feuer längen. Ja, da wird's. Doch, warte, ich habe eine Idee. Ich habe eine Idee. Stefan hat eine Idee. Also. Einfach zuerst mal Anzündwürfel drüber. Ja. So. Und dann, schau jetzt. Achtung. Sind ihr bereit? Ah, du machst es gescheit. Jetzt zwei von denen, nicht? Okay. Oh. Dann haust du ihn einfach oben drauf wie ein Würstchen. Oh. Einfach oben drauflegen. Ja, ich bekomme. Ja. So. Jetzt ist er wieder in den Flammen. Ja. Ich habe einfach ein bisschen Schiss, dass es Der so... Böck hat den Kampf gegen den Regen verloren. Das Er hat sich ausgeschärmt, ja. Wow! Wow! Was haben wir? Hast du auf die Zeit geschaut? Genau 10 Minuten und 30 Sekunden. Das ist unser Böck. Hä? So, Hammer. jetzt können wir, glaub, jetzt ist es glaub, wieder sicher, Jan. Jetzt können wir wieder da hin. Ja, wissen wir, dass er... Also bist du sicher? Ich glaube schon, ja. Wie viel hat er drin? Wie viel Knallkörper? Keine Ahnung. Aber es hat auf jeden Fall geklopft. Ja. Hey. Jetzt, ich weiß nicht, ob er es mitbekommen hat, aber... Jetzt, ganz wichtig. Hä? Während der Böck brennt, passiert ja eigentlich noch etwas. Wo? In Zürich? Ja, mit der Rösser. Ah, stimmt. Ja. Ich habe heute Morgen versucht, das Ross da auf die Terrasse zu bekommen. Ja, das wäre schwierig, glaube ich. Zwei Lifts sind kaputt gegangen. Nein, du hast es nicht wirklich versucht, ja. Nein, ist ein Witz. Ja, okay. Aber, Aber? Ja. wir wären ja nicht so kreativ, wenn wir nicht etwas organisiert hätten. Jawohl. Ja. Also jetzt haben wir ein wunderschönes Bild, damit es wirklich auch echt aussieht wie in Zürich. Ja. Bitte macht mal Applaus-Emoji in den Chat für die, die können, für die Vanessa. Wir machen mal ein bisschen Platz da. Wir machen Platz. Wir geben und, die Bühne frei. Vanessa, das ist dein Auftritt. Freust du dich? Mega. Wer hat eigentlich entschieden, dass ich das mache? Wir. Ja. Also, hoppa! Also schau jetzt, voilà. Ja, Super. sehr schön. Das, sehr ist, schön. das symbolisiert halt, wie die Zünfte, die ums Zeug rumreiten. Toll, danke. Ist ein Ehrengast, Danke. wie war es? Danke. Toll, ganz toll. Gastkanton Aargau. Ja, ja. Nein, das ist falsch. Bei uns sind alle Kantone willkommen. Ja, Hä? das ist korrekt. Ciao zusammen. Hey, Vanessa, danke für deinen Auftritt. Jetzt, Ich habe meine Moderationskarte verleiht. ja. Also warte, jetzt müssen wir schnell eine Analyse machen. Ja. Jan, weil jetzt haben wir 10 Minuten 30, das ist eine relativ gute Zeit, würde ich sagen. Ja, das oder? geht genau noch im Bereich gut bis Regnerisch. Also es ist eigentlich ein guter Sommer jetzt. Guter Sommer. Ja. Wir, einfach auch für einen Titel auf 20 Minuten sagen wir, es ist ein super Sommer. Das ist ein guter Sommer. Es ist ein guter Sommer. Super, Gut. vielleicht nicht, aber Ist guter gut. Sommer. Ist einfach gut. Gut. Hä? Gut ist ein Cremeschnitt. Genau. Sommer. Also, Man sagt nämlich, von 0 bis 6 Minuten ist ein Hammer-Top-Sommer. Jetzt hast du dich wieder vorbereitet. Ja. Hast wieder Von Fakten 6 gesagt. bis 10 Minuten oder ein bisschen über 10 Minuten, wie in dem Fall, ist es ein guter Sommer. Und von 10 bis 15 Minuten wird es ein regnerischer Sommer. Und bei 15 Minuten plus wird es ein grusiger Sommer. Aber ist ja nicht passiert zum Glück. Also, wir können jetzt festhalten, 2024. Du, hat's da noch mehr? Jetzt hat noch ein bisschen geklappt. 2024 wird ein guter Sommer. Hä? Ist jetzt vorausgesagt, hochoffiziell vom 6 Leuten in Zürich. Damit könnt ihr euch jetzt, wenn ihr wollt, das Event am 6 Uhr sparen. Ihr habt es jetzt mitbekommen, Sommer, super, gut. So, Die Stiftung Warentest. bevor jetzt aber da alles fertig ist, gibt es ja auch noch eine Tradition beim 6 Leuten, gell? Vielleicht kennst du die. Am Schluss, Nein. wenn das Feuer nicht mehr So aussieht. Ja. Du hast übrigens die Serviette ein bisschen angekokelt. Also, Ja, das gehört dazu. Zürich sieht wie immer würdevoll aus, hier, sieht man. Wow. Aber es regnet ja, müssen wir jetzt noch lange hier stehen, oder wie ist das genau? Weil die Kamera dunkt mir also auch sehr nass. Also, falls wir da etwas kaputt machen. Was machst du? Also, für die, die jetzt sich fragen, was passiert. Diane ist jetzt dort hinten und packt irgendetwas aus. Bin mir nicht ganz sicher. Bei mir steht jetzt nur noch Abmod, Jan. Ich möchte es noch mal wiederholen, für die, die jetzt gerade frisch dazuschalten. Wir haben vorausgesagt, es schifft zwar jetzt, grusiges Wetter, bäh, Zürich, in Zürich schifft's, aber es wird ein guter Sommer, weil der Böck hat offiziell 10 Minuten 30 Sekunden gehabt. Das ist genial. Jan? So, am Schluss, wenn das Feuer noch so ein bisschen am Brennen ist, dann tut man ja oft noch grillen. Aha, das machen wir jetzt auch. Super, sehr Cool. schön. Super. Wow. Hammer. Aber das ist ein bisschen heiß an der Hand, muss ich sagen. Ja, da musst du durch. Also wenn ihr, jetzt wisst ihr auch, hochoffiziell, wie das heute oben wird vonstatten gehen, wenn uns die anderen Leute alles nachmachen. Stadt Zürich, vielleicht könnt ihr euch mal überlegen, ob ihr das nächstes Jahr auch so machen wollt. Ist Ich persönlich finde es cooler, kosteneffizient. kosteneffizient. hä? Es ist wie, es gibt einen besseren Sommer, obviously, weil, naja, wir haben vielleicht auch ein bisschen nachgeholfen. Ja, Aber, und der Böcker, der geht um, das kann auch... Das passiert. Das passiert. Das Das gehört passiert. dazu, das ist Teil vom Geschehen. Aber ich habe irgendwie das Gefühl, das Würstchen wird... Da musst du durch. Musst durch. Ja, da ist musst du das, durch. wenn dann... Egal. Beim grossen Feuer, weißt, haben die dann huere lange Stecken? Hä? Okay. Genau. Also. Das war's von oh, unserem- schau, die Sonne Oder kommt warte, wieder. ja, nein. Nein, genial. Warte, Oh. schnell, kannst du schnell heben? Ich möchte gerne die Abmodi in der Sonnenbrille machen. Ja, dann Hä? machst du das so. Also, Moment. Danke, ja. Das funktioniert nicht wirklich. Doch, mit diesen Würstchen. das funktioniert, glaube ich. So, jetzt kannst du mir das Würstchen wieder geben. Gut. Also, für alle, die hier zugeschaut haben, Danke fürs Zuschauen. Danke fürs Zuschauen und Ja. danke, spart euch das Event in Zürich, weil das ist das echte Event gewesen. Ja. Ich hoffe, ihr habt es genauso genossen wie wir. Es ist der Wahnsinn. Hammer. Danke nochmal für Marius seine Grüße. Ja? Genau, danke Marius, danke Janik an der Kamera, danke 20 Minuten Danke Vanessa fürs Reiten. und danke Zürich. Ja. In diesem Sinn, schönen Oben wünsche ich euch. He? Feuchten unten. Nein, egal. Einmal So können wir nicht Einmal aufhören. professionell. So können wir Nein, nicht aufhören. Jetzt machen wir noch schönen Oben Zürich. Ist gut. Schönen Abend, Zürich. Zürich. Tschüss. Tschüss. Jetzt könnte